BASTA REGELT DAS Heute ist der große Tag, bin gleich bereit! Zum Spin, ich werde gewinnen! Reifen, Shake, es ist perfekt! Wieso tust du das? Ich strecke mich! Ich breche heute meinen Geschwindigkeitsrekord! Heute fahre ich die Strecke noch viel schneller als letztes Mal! Das ist heute, aber ich bin noch nicht bereit! Ich muss es allen sagen, ich kann ja nicht ohne mich an! Warte auf mich, Schwesterchen! Viel Glück, Ricky! Danke, Mama! Nichts wird mich aufhalten! Wollte dich nicht aufhalten, Ricky! Ich gebe bloß den kleinen Buster hier ab! Hey! Wir passen heute auf Buster auf, Ricky! Das ist doch richtig, Buster! Ich muss zur Polizeischulung! Man kann die Straßenverkehrsregeln gar nicht gut genug kennen! Das ist Regel Nummer zwei! Das ist Regel Nummer eins, Opa! Ehrlich? Gut, dass ich zur Polizeischulung gehe, ne? Hab einen scheuen Tag, Buster! Komm doch herein, Buster! Danke, Buster! Du hast wirklich gute Manieren! Ich befolge nur die Regeln, Frau Sohn! Ich höre immer deine Rede auf dem Weg ins Haus ab! Ah, dafür ist dieses rote Ding! Ich werde es mir merken, wenn ich nach Hause komme! Wenn ich dann den neuen Rekord habe! Ah, kann ich auch kommen? Ich liebe Rennen so sehr! Ich kenne alle Wettrennregeln! Und ich habe mir sogar noch ein paar neue ausgedacht! Ähm, klar! Zoom wir los! Ah, zuerst werden alle Schrauben festgeschraubt! Wenn du so schnell fährst, darf doch nichts locker werden! Ja, Mama! Stimmt das echt, Ruki? Du wirst es versuchen? Ja! Ach, macht ganz viel, Leute! Er muss sich konzentrieren! Seht ihr, er setzt sein Renngesicht auf! Wieso trägst du einen Hut? Überraschung! Puh! Du flitzt wie ein roter Blitz! Zeig dir, was du drauf hast, Ruki! Ruki, das Turbo-Bike ist bereit! Ruki! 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 Ich bin bereit! Seht mal, er ist im Zoom-Modus! Es geht los! Bitte alle von der Rennstrecke! Ups! Ich bin der Einzige auf der Rennstrecke! Oh, endlich kann ich meine neue Stoffuhr benutzen! Auf die Plätze! Fertig! Oh, was? Die Strecke muss überprüft werden, bevor eine Turbo-Geschwindigkeitsaktivität beginnt. Ähm, na gut! Und, kann ich starten? Ich denke eher nicht! Nein! Ich sehe auf der Strecke einige Regelbrüche! Also, keine Stoffuhr! Nummer 1! Es sind zu viele Steinchen auf der Strecke! Das ist nicht sicher! Ich mach das! Good Bob's Degen! You can go! Huh? Super! Nummer 2! Wir brauchen Verkehrsschütchen! in jeder Ecke auf der Strecke! Darum werde ich mich kümmern! Roll! Roll! Und los geht's! War das jetzt alles? Ich denke nicht, dass man die Strecke noch sicherer hinkriegt! Kann ich jetzt fahren? Da gibt es eine letzte Sache! Oh, was denn noch? Deine Mutter sagte, du sollst dir die Schrauben festziehen lassen! Das hast du noch nicht gemacht! Oh, hab ich vergessen! Aber guck, meine Schrauben sind fest! Sie sind wieder locker, noch klappern sie! Ich bin sicher, ich kann fahren! Kein Schrauben festziehen! Kein Rennen! Was soll das werden tut? Ich hab Spaß! Wieso? Ich bin ein Kind! Das ist meine Aufgabe! Du fährst gerade rückwärts! Man soll immer gucken, wo man hinfährt! Ich weiß! Aber es macht Spaß! Rückwärts mit meinen Augen zu! Das macht noch mehr Spaß! Mehr Spaß! Tut! Nein! Die Regen! Basta! Das musst du ausprobieren! Meru! Mach weiter! Ist das witzig? Hab ich jetzt gerade Spaß? Ich denke schon, ja! Ich spreche die Regen! Und ich bin toll! Neue Regeln! Nicht den Regeln folgen! Außer dieser hier! Rikki, du musst doch deinen Rekord brechen! Skutio! Mach die Stopp, Urstattler! Es ist Zeit, um los zu zoomen! Du schaust das Rikki! Wieso hast du den Hut auf? Oh, Überraschung! Oh! Ich kann gar nicht hingucken! Auf die Plätze! Fertig! Verroh! Oh! Oh! Seht ihr? Er schafft es! So schnell ist er wirklich noch nie gefahren! Dieser rote Streifen ist mein großer Bruder! Oh nein! Eine lockere Schraube! Oh nein! Mir geht's gut! Ich wollte gerade den Rekord brechen! Ich weiß! Mein Hut ist schon weg gewesen! Ich hätte es geschafft! Wenn diese Schraube nicht locker geworden wäre! Basta! Ich hätte auf dich hören und die Schrauben festziehen lassen sollen! Basta! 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 Äh, Basta! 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 Pass auf, wo du hinfährst! Basta! Pass auf! Reki kommt raus! Tum-Check! Spoiler raus! Super-Sicht! Bin bereit! Rektox-Arten, los! Fahr weiter! Das war knapp Regel 6. Sag immer nett Dankeschön! Dankeschön! Was hast du dir nur gedacht? Auf der Straße darf man nicht rückwärts fahren! Es hat doch nur so viel Spaß gemacht, einfach mal nicht die Regeln zu befolgen! An manche Regeln muss man sich aber halten! Und so fällt mir ein... Und fertig Reki! So gut wie neu! Basta! Da! Du kannst loszoomen! Reki! Wow! Er schafft es! Los Reki! Los Reki! Du kriegst das hin! Du kriegst das hin! Ich denke, er kriegt seinen Rekord! Er schafft es ganz richtig! Hurra! Jah-Haha! Hehehe Hahaha! Fantastisch! Das ist ein neuer Rekord! Ja! Jaw Dein Hinterrad hat ein Sicherheitskegel in der zweiten Kurve berührt. Das ist gegen die Regeln. Ha! Aber ich lasse es dieses Mal durchgehen. Super!